Was sind Herzgeräuschsymptome? Symptome von Herzgeräuschen treten nur bei einigen Herzgeräuschen auf und umfassen eine Anzeichen von Anzeichen, die auf eine schlechte Durchblutung hindeuten. Oft wird das Herzgeräusch diagnostiziert, bevor Symptome auftreten, da es bei einer körperlichen Untersuchung leicht zu hören ist. Wenn sich die Symptome ändern oder verschlimmern, ist dies ein Zeichen dafür, dass das Herz stärker arbeitet, und es kann an der Zeit sein, einige Behandlungsmöglichkeiten in Betracht zu ziehen. Ein Kardiologe betreut einen Patienten mit Herzgeräusch. Herzgeräusche sind Veränderungen im Herzton, die durch die Art und Weise verursacht werden, wie sich das Blut durch die Herzklappen bewegt. Viele sind harmlos und stellen lediglich natürliche Variationen der Herzfunktion dar. Menschen mit unschuldigem Herzgeräusch haben in der Regel keine Symptome und das abnormale Herzgeräusch wird während einer Routineuntersuchung festgestellt und notiert. In anderen Fällen ist ein Herzgeräusch ein Zeichen für ein Problem mit einer Herzklappe, das von einem angeborenen Defekt bis zu einer Krankheit reicht, und der Patient entwickelt Symptome, die auf eine Störung des Kreislaufsystems hinweisen. Einige der häufigsten Herzgeräuschsymptome sind ein bläulicher Schimmer der Haut, insbesondere an den Extremitäten, zusammen mit Atemnot, schneller Atmung, Brustschmerzen, Schwindel, Müdigkeit, Ohnmacht, vergrößerten Halsvenen, mangelndem Interesse an Nahrungsmitteln und vergrößerten Halsvenen. Diese Herzgeräuschsymptome stehen im Zusammenhang mit dem Kampf des Herzens um eine effektive Durchblutung. Menschen mit gefährlichen Herzgeräuschen haben normalerweise Schwierigkeiten beim Sport und können Schmerzen und Unbehagen empfinden, wenn sie anstrengenden Aktivitäten nachgehen. Bei Patienten mit einem unschuldigen Herzgeräusch, das während einer Untersuchung festgestellt wurde, kann ein Arzt einige Tests empfehlen, um mehr über die Herzfunktion zu erfahren und um zu bestätigen, dass der Patient gesund ist. Der Patient kann auch über Symptome von Herzgeräuschen informiert werden, so dass er oder sie sich der Warnzeichen eines sich entwickelnden Problems bewusst ist. Patienten mit Herzgeräuschen und Symptomen müssen ebenfalls getestet werden, um herauszufinden, warum das Herz Probleme hat, normal Blut zu pumpen, und Behandlungsoptionen wie Medikamente und Operationen können in Betracht gezogen werden. Während es beängstigend sein kann, eine Diagnose eines Herzgeräuschs zu erhalten, ist es wichtig zu wissen, dass viele Menschen ein gesundes, aktives Leben mit Geräuschen führen und sich dessen manchmal gar nicht bewusst sind. Ein Kardiologe kann konsultiert werden, um mehr über ein bestimmtes Murmeln zu erfahren und Ratschläge und Empfehlungen zu geben, die dem Patienten helfen, gesund zu bleiben. Patienten können es auch hilfreich finden, mit anderen Menschen mit Murmeln zu sprechen, um mehr über das Leben mit einem Herzgeräusch und den Umgang mit Herzgeräuschsymptomen zu erfahren.